Jedes Jahr macht dieser Mann eine Verwandlung durch. Lothar Erber spielt schon lange den St. Martin. Das Kostüm passt wie angegossen. Der Vorstandsvorsitzende der Volksbank Mönchengladbach füllt diese wichtige Position aus, seitdem er 17 ist. Borussia Mönchengladbach hat mich, glaube ich, hier mal gesehen oder irgendwelche Späher, Scouts von Borussia. Und die haben dann gesagt, würdest du das auch für unseren Zug machen? Und ob. Aufgeregt und mit Fußballfackeln in der Hand warten viele Kinder schon. Zum dritten Mal veranstaltet Borussia Mönchengladbach den St. Martinszug. Unterstützt wird der gute Mann von 80 Helferlein. Unter anderem von Norbert Berges, der seit Beginn des Borussia-Park-Martinszuges dabei ist. Wenn die Kinder, wenn wir auf der Tribüne sitzen und das Licht geht aus, dann fangen die an zu singen und so weiter. Das ist herrlich. Auch selbst die Kinder, die sind da sehr, sehr drüber erfreut, dass sich das so abspielt. Ne? Ein Borussia-St. Martinszug wäre nicht Borussia-echt ohne das zweite Pferd. Jünter ist mittendrin im Getümmel. Die Kleinen bekommen ganz leuchtende Augen. Rund um den beleuchteten Borussia-Park geht die Reise für 1800 Menschen. Die Ordner beleuchten den Weg. Die drei Musikkapellen geben alles. St. Martin vorneweg, 45 Minuten lang bis zum Stadion. Er beginnt der Einmarsch ins Stadion und eine Person, die wartet traditionsgemäß schon länger. Aufgeregt ist er nicht, der Bettler, vor dem großen Finale. Ja, nee, ist sehr kalt. Also die Kälte macht die Aufregung weg. Ich erinnere mich wirklich. Nur noch wenige Sekunden und es ist soweit. St. Martin kommt durch das Marathontor angeritten und teilt seinen warmen Mantel mit dem Bettler. Auf eine Art ist es zwar Routine in Anführungsstrichen, weil man das ja schon zum dritten Mal jetzt gemacht hat, aber es ist doch Organisation nötig, weil man möchte es ja auch schön und heimelig machen und den Kindern auch das Strahlen ins Gesicht zaubern. Da reitet er hin, Lothar Erbers, der St. Martin. Aber er kommt wieder, im nächsten Jahr, in den Borussia-Park.